Heute ist Walpurgisnacht, Beltane. Die Sommerjahreshälfte startet morgen und was viel wichtiger ist heute, ist der Tanz von männlich und weiblich, die Vereinigung von männlich und weiblich, von Mann und Frau. Diese Energie, die heute hier ist, ist eine Rauhnachtsenergie. Eine Energie, die vorausschauend ist, die weissagend wirkt. Eine gute Zeit heute also für Orakeln, für Weissagen. Und vielleicht möchtest du ja eine schöne oder schönere Partnerschaft leben. Vielleicht sehnst du dich danach, zu tanzen, dich zu vereinigen, tantrische Liebe zu erleben, dein Feuer mit deinem Geliebten, deiner Geliebten zu teilen, zu lachen, zu tanzen und gemeinsam zu sein. Und vielleicht hinkt da noch irgendwas. Dann ist heute ein schöner Tag, dass du in dir alles in den Frieden bringst. Wo hast du noch nicht männlich und weiblich in dir vereint? Wo akzeptierst du die ein oder andere Seite noch nicht ganz? Wo darfst du noch Frieden machen? Vielleicht auch Frieden mit deinen Ahnen. Es sind in den letzten Monaten viele, viele Ahnenthemen auch wieder hier. Dort, wo du noch nicht im Frieden bist, kannst du einfach auch das im Außen noch nicht erleben. Insofern tauch noch mal ein in dein Sein und mach dich ganz, indem du dich akzeptierst, so wie du bist und einfach transformierst, was so heute nicht mehr da ist. Bedank dich dafür, dass es da war. Es hat dir gedient, es hat dich weitergebracht, es hat dich hierher gebracht. Und dann spür, wie du dein Inneres vereinigst, dein rechts und links, männlich und weiblich, oben und unten, alles ist eins. Und dann leb deine Liebe. Hinter allem ist die Liebe. Und es ist nur die Liebe, die uns berührt, die uns weiterbringt, die uns reinigt, die wir sind. Du bist Liebe. Nicht mehr und nicht weniger. So lass dich berühren von deiner eigenen Liebe und geh in deine eigene Liebe. Finde dich in deinem Herzen. Ich wünsche dir einen wundervollen Tag, schöne Walpurgisnacht, schöne Vereinigung im Innen und auch im Außen. Genieß dich und feier dich. Ich schicke dir unendlich viel Liebe. Aus der Tiefe meiner Seele. Schön, dass es dich gibt.